Also der Wasserverbrauch ist ziemlich hoch bei dem Zug hier, ne? Noch 15 Meilen. Dass wir Gas geben, ist hier laut. Schöne Landschaft. Irgendwie komme ich auch noch, aber wie war das jetzt hier? Mal hinbekommen. Hallo? Hey. Naja, egal. Immer so laut. Krieg die Feuertür nicht auf. Naja, gibt Wichtigeres. Jetzt geht doch den Modus nicht. Dann geht man in einen anderen Modus rein. Ah, jetzt geht es auf. Okay. Hier geht es nicht auf. Ja, wir werden langsamer. Geht das wieder bergauf jetzt hier oder was? Mein Druck wird auch niedriger hier, das ist schlecht.
Ah, jetzt habe ich das gewirtschaftet. Jetzt wird der höher steigen ein bisschen. Sehr gut. Ein bisschen huckt immer, ne? Was ist das denn da? Tropfen, ne? Regelspieler. Noch 10 Meilen. Beschleunige ich wieder nicht, bleib hier stehen. Neun Meilen. Oh, laut. Jetzt ist es bisschen leiser. 44,1. Was ist hier los wieder? Ja, man muss ein bisschen hin und her schalten, wie ihr seht, und wird die Lok zu langsam. Man kann sich ja nicht so auf die Umgebung hier so konzentrieren, weil man immer auf die Geschwindigkeit achten muss. Schäfchen! Jetzt hat hier Sand an. Ja, wir kommen ganz gut zurecht hier. Mit dieser wunderschönen GWR King 6023 King Edward die Zweite. Die 6023 Lok. Ja, man sieht hier nur wie Berge. Also durch Tunnel falsch. Und wieder von oben. Von oben, von der Seite, so schön. Ein Häuschen. Ja, von der Seite finde ich viel schöner als von oben. Sieht man ganz den Zug dann jedenfalls hier.
Ja, hat schon was der Zug, ne? Ah toll, von unten wieder hier. Von der Seite ist viel schöner. 50 Meilen die Stunde fahren wir wieder. Oh! Noch eine King Edward. Plus eine Relaxierung. Interessant, interessant. Noch 7 Meilen. Naja. Wir lauter. Noch 6 Meilen. Vielleicht dürfen wir noch 30 fahren. Mal wieder ein Trick, wie eine gesagt hat, mal. So wird das als Bremskraft hier. Ja, funktioniert ganz gut. Muss auch immer noch bremsen, ne? Oh, gib Gas, bremst. Ich bin zu langsam. Das wäre nur 20, das sollte ich nicht sein. Oh, gib Gas hier, Freundchen. Ich will nicht stehen bleiben. Mano!